Hey Leute, das ist ganz Hüam, willkommen bei WTN-Unterhaltung. Lukas Podolski, 37, schwebt im Vaterglück. Zusammen mit seiner Frau Monika hat der Fußballer bereits den 14-jährigen Louis und die 6-jährige Maja, doch nun gab es wieder Nachwuchs im Hause Podolski. Am 20. Januar durften sie ihr fünftes Familienmitglied auf der Welt begrüßen. Die Kleine hört auf den Namen Ella und ist wie ihre Eltern in Polen geboren. Jetzt teilt Poldi auch das erste Bild mit seinem Neugeborenen. Auf Instagram postet er ein Bild, auf dem er die Kleine Ella liebevoll im Arm hält. Glücklich lächelnd blickt Lukas zu ihr herunter, während seine Tochter ihrem Papa verdutzt in die Augen schaut. Jetzt schon Papas Mädchen. Herzlich willkommen, Podolski Nummer 5, schreibt er überglücklich zu dem Süßen. Herzlich willkommen, Podolski Nummer 5, schreibt er überglücklich zu dem Video. Vielen Dank.